Ich habe der falschen Person vertraut. Ich habe einen Freund belogen. Ich habe schon mal etwas an meinem Äußeren kritisiert. Ich habe einer Freundin den Freund ausgespannt. Ich habe ein Training ausfallen lassen, um anderweitig Spass zu haben. Ich habe mich schon mal bei einem Wettkampf verspätet. Manchmal habe ich am Morgen nicht mehr gewusst, wo ich bin. Ich habe mit einem Teamkollegen geflüchtet. Ich habe die Schule geschwänzt, um nicht abgefragt zu werden. Ich habe schon einmal herumgezickt. Ich habe schon Schimpfwörter benutzt. Ich habe mir ein Tattoo stechen lassen. Ich habe während eines Interviews gelogen. Ich habe schon mal ein Blind-Date gehabt. Ich habe mich als sehr gute Köchin bewiesen. Hast du heute schon einmal Lorto gegessen? Ich habe mich als Schimpf- und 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 Schimp Vielen Dank.